Ich will dir nicht wehtun, Drago. Komisch, ich dir schon. Expegamos! Wir holen Cedric zurück. Mit einem Zeitumkehrer. Ich schwöre feierlich, ich bin ein Tunichtgut. Lümmus! Und wenn Jahrhunderte nötig sind, wir müssen unsere Söhne finden. Ich habe noch nie allein gekämpft. Und ich habe es auch nicht vor. Das war erst der Anfang unserer Reise.